Man hat da zwei Schienen, die man ineinander mit einem Scharnier aber ganz einfach verbinden kann. Man hat die Bewegungsfreiheit auf und zu machen, aber der Unterkiefer wird in eine Protrusion, in eine Vorschubbewegung fixiert, in einer solchen Lage fixiert. Und dadurch strafft sich der ganze Muskelraum im Mund und das Schnarchen wird dadurch gehemmt.